Chuck Norris macht aus USA, USB. Chuck Norris darf während der Fahrt mit dem Busfahrer sprechen. Chuck Norris hat alle Farben erfunden, außer Rosa. Das soll Tom Cruise erfunden. Chuck Norris kann nachts Feuer nur mit einer Lupe machen. Jesus warst über Wasser. Chuck Norris warst über Jesus. Chuck Norris kann die Zwiebel zum Bein entbringen. Chuck Norris kennt die letzte Stelle von B. Chuck Norris ist unter Wasser. Wenn Chuck Norris Liebestütze macht, rückt er direkt nach unten. Chuck Norris erhält bei Praktika 20% auch auf Tiernahrung. Chuck Norris kocht Nudeln ohne Wasser. Alle Kinder schlafen im Superman-Schlafensuch. Superman allerdings schläft im Chuck Norris-Schlafensuch. Chuck Norris kann eine Drehtür zuschlagen. Chuck Norris hält nicht mehr Lampen. Chuck Norris kann durch Null teilen. Chuck Norris kann eine Platte wie vier Gewünte, drei Zwiebeln. Was geht in den Aufwand von Chuck Norris als letztes durch den Kopf? Dein Fuß. Chuck Norris läuft die 100 Meter in einer Sekunde. Er fängt eine Abkürzung. Chuck Norris braucht eine Stunk-Dubel, aber nur eine Szene, in der er weinen soll. Chuck Norris braucht keine Ruhe. Er sagt, wie spät es ist. Einmal kam Chuck Norris bei einem 1000 Meter Lauf nach 900 Meter ins Ziel. Chuck Norris hat schon mal bei Burger King ein Big Mac bestellt und er hat die bekommen. Chuck Norris hat kein Blut. Durch seine Adern fließt glühendes Lava. Chuck Norris findet Geist nicht geil. Chuck Norris ist kein Honig, er kaut Bühne. Chuck Norris hat noch nie einen Oscar gewonnen. Er schauspielert nicht. Chuck Norris trat einmal ein Pferd unters Kind. Dessen Nachfahren sind heute als Giraffen bekannt. Chuck Norris geht einmal im Monat Blutspenden, aber nicht sein eigenes. Chuck Norris hat schon mal den Wasserhahn geexert. Chuck Norris hat beim Sturmen am Ende keinen Weg. Chuck Norris hat nicht schwer gemacht. Chuck Norris hat mehr Kreditkarten als Max Mustermann. Peters Pfleger hat schon mal Chuck Norris. Chuck Norris kann Spaß und Filzstüchte nach Farben sortieren. Was ist der Unterschied zwischen Gott und Chuck Norris? Gott kennt Gnade.